Hallo und herzlich willkommen zu unseren März Aquarell-Doodles. Ich bin Mareike von Heavyweight Paper und freue mich total, dass du heute dabei bist. Wir starten wie immer mit unserem Mixed Media Paper von Van Gogh. Dann habe ich noch einen 6er Rundpinsel von Kum und auch wie immer meine vollgepackte Aquarell-Farbpalette mit allen möglichen Farben. Ich starte auch wie jedes Mal mit meiner kleinen Überschrift. Da sind die ganzen Doodles dann schön monatlich geordnet. Und ich muss am Ende vom Jahr vielleicht mal so eine kleine Übersicht zusammenstellen und die alle nebeneinander legen. Wir starten mit einem richtig süßen Motiv und zwar einer Gießkanne. Dafür kann man jetzt erstmal so ein Rechteck malen. Das muss jetzt auch nicht zwingend gelb sein. Ich wollte es noch ein bisschen breiter haben und der Henkel, den habe ich so eckig gemacht, weil ich irgendwie ein bisschen was anderes machen wollte. Und die obere Fläche von der Gießkanne habe ich auch noch so ein bisschen angedeutet und dann kam schon direkt der, wie sagt man da, Hahn, das Teil vorne dran einfach und die ersten Schattierungen. Aber das wird dann erstmal trocken gelassen, damit wir später noch mit ein paar Details darüber gehen können. Und da ich dann schon so einen schönen Gelbton auf dem Pinsel hatte, wollte ich noch ein paar Margeriten machen oder Gänseblümchen und habe da erstmal die Blumenmitte mit dem Gelb getupft und dann in dem Titanbuff, heißt der Farbton, ganz runde Blütenblätter, die sieht man fast gar nicht, noch dazu gemalt. Mit so einem bisschen gemuteten Grünton gab es dann noch die Stiele. Ich würde sagen, das sind wirklich eher Gänseblümchen als Margeriten, so von den Proportionen her. Und im März ist ja auch St. Patrick's Day, wie ihr vielleicht wisst. Deshalb habe ich mich auch noch für so ein süßes Kleeblatt entschieden. Das passt natürlich auch unabhängig von diesem Tag in den Monat. Ich habe auch, glaube ich, noch nie ein vierblättriges Kleeblatt gefunden. Deshalb male ich mir jetzt einfach eins. Weiter geht's mit der Vorarbeit für eine kleine Biene oder eine Hummel. Wir füllen das nachher noch mit einem ganz dunklen Braun auf, aber der Körper, das ist jetzt erstmal so unsere Startposition. Und dann dachte ich, so eine Osterglocke ist vielleicht auch eine ganz schöne Idee. Da fangen wir auch mit gelben Blütenblättern an, die ein bisschen spitzer zusammenlaufen als jetzt die von den Gänseblümchen. Da kommt nachher noch eine richtig schöne orangene Mitte dann rein. Und auch hier gibt es einen ganz dünnen Stiel und so ein oder zwei langgezogene Blätter. Die könnt ihr ganz einfach mit eurem Pinsel, mit einem Pinselstrich einfach da aus dem Stiel noch rausziehen. Und das nächste Motiv, das mag ich sehr gerne. Und zwar machen wir jetzt eine kleine Schnecke. Da kommt erstmal das Häuschen. wo wir an der einen Stelle so das Ende, die Öffnung quasi andeuten und schon erste Schattierungen dann ein bisschen reinsetzen. Die werden wir nachher natürlich noch ein bisschen deutlicher ausarbeiten. Aber da könnt ihr schon mal, wenn ihr weiche Übergänge haben wollt, das auf jeden Fall mit der Nasse-Nass-Technik hier an der Stelle machen. Und der Körper der Schnecke, da habe ich mich jetzt auch wieder für so eine Mischung aus Titanbuff und diesem braunen Beige-Ton entschieden, den ich dafür das Haus genommen habe. Die Schnecke bekommt nachher auch noch ein Gesicht, aber diese Fühler habe ich jetzt schon dran gemacht. Schnecken mag ich im echten Leben gar nicht so gerne, aber ich finde die als Motiv übelst niedlich. Und wir bleiben auch in der Tierwelt. Es gibt noch so einen ganz einfachen Schmetterling. Die ersten sieht man ja vielleicht auch schon im März rumschweben und die machen mir einfach immer so gute Laune. Deshalb wollte ich unbedingt noch einen hier mit aufnehmen.
Für diejenigen, die vielleicht keinen Garten haben, so wie ich, aber zumindest Topfpflanzen, wollte ich auch noch was Kleines integrieren. Wobei in einem Garten stehen natürlich auch Topfpflanzen. Deshalb wollte ich so eine Art Terrakotta-Topf andeuten und dann einen Erdhaufen, aus dem dann nachher gleich eine Pflanze sprießt. Aber zuerst habe ich jetzt nochmal mich der Schnecke gewidmet und ihr schon mal ein Auge verpasst. Für die ganze Gartenarbeit brauchen wir auch so einen kleinen Spaten oder eine Schaufel. Das ist eher so ein kleines handliches Gerät, würde ich sagen. Aber das darf auf gar keinen Fall fehlen, wenn wir jetzt die ganzen Blumen einpflanzen oder umtopfen möchten. Und jetzt geht es auch schon an die Details. Bei dem Kleeblatt kommen einfach ein paar Striche in die Mitte der Blätter und so Umrandungen an ein paar Stellen. Also wirklich nichts Wildes und einen kleinen Schatten bei dem Stiel. Jetzt widmen wir uns der Biene. Da habe ich den Hals, die Augen und auch hier gibt es Fühler, glaube ich, heißt das, und die Streifen einfach mit einem ganz dunklen Braunton dazu gepackt, genauso wie die Beine und die Flügel, die sind ja so durchsichtig, die machen wir später, wenn die zweite Schicht getrocknet ist, machen wir die noch oben drauf. Aber das lassen wir jetzt auch erstmal trocknen. Jetzt kriegt die Gießkanne noch ein Loch oben und ein paar Schattierungen. Die dürfen natürlich nicht fehlen. Unsere Schnecke bekommt noch ein etwas definierteres Schneckenhaus. Da könnt ihr euch auch irgendwas Lustiges ausdenken, wenn ihr Lust habt. Das muss ja nicht naturgetreu sein. Wenn wir experimentieren, dann jetzt. Dann ist das jetzt die Möglichkeit. Ich habe es in dem Fall nicht gemacht, das gebe ich zu. Aber die Idee ist auf jeden Fall gar nicht mal so schlecht. Und der Körper der Schnecke bekommt auch so einen kleinen Schatten unten am Bauch. Unser Blumentopf, aus dem wächst eine kleine Pflanze, die wir jetzt hier andeuten. Und unsere Gänseblümchen bekommen auch noch ein bisschen Schatten in die Mitte. Der Schmetterling, da werden die Flügel noch etwas definiert. Und die bekommen jetzt wirklich so ein kleines Fantasiemuster von mir verpasst. Auch die Schaufel bekommt noch ein paar Schatten und ein paar Umrandungen, beziehungsweise dann gleich in der Mitte noch diesen Strich, damit man so eine kleine Einkerbung vielleicht andeutet. Und wenn ihr möchtet, könnt ihr den Gänseblümchen auch noch ein paar Schatten auf die einzelnen Blütenblätter verpassen, beziehungsweise vielleicht wollt ihr die ja auch eher so umranden mit einem Grauton oder einem bisschen dunkleren Beige. Der Blumentopf kriegt auch noch ein bisschen eine Schattierung. Und damit sind wir schon bei unserer Osterglocke. Da gehe ich jetzt einfach mit einem kräftigen Orangeton so ein bisschen drüber, so Zickzacklinien, und auch die Blütenblätter bekommen noch ein paar Striche, einfach damit sie ein bisschen noch nach was aussehen, nicht so eindimensional. Und wie versprochen, die Flügel der Biene, die mache ich auch nur so als Outlines, einfach weil die ja so dünn und durchsichtig sind, deshalb wollte ich die jetzt nicht flächig irgendwie ausmalen. Aber ich finde, das hat eigentlich ganz gut funktioniert. Und die letzten Details kann man wie immer endlos noch ergänzen, aber das war es erstmal mit unseren Aquarelldoodles im März. Ich freue mich, deine Ergebnisse zu sehen. Verlinke mich auf jeden Fall bei Instagram, wenn du es postest, und dann sehen wir uns beim nächsten Video.